Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Zwergschnauze. Schön, dass ihr nach langem wieder mal eingeschaltet habt, beziehungsweise ich wieder mal eine Folge drehe. Und ja, heute habe ich wieder einen Gast mitgebracht, beziehungsweise er sitzt ganz woanders, mehrere Kilometer entfernt. Auf jeden Fall herzlich willkommen, Bert aka Bezaubert. Hallo zusammen. Bert, ich habe dich vorher zwar schon gefragt, aber auch für alle Zuhörerinnen und Zuhörer, wie geht's dir? Grundsätzlich gut. Aber das sagt, also wenn man jemanden fragt, wie geht's dir? Jeder antwortet dir mit ja gut. Und ich frage dann oft gerne noch nach, aber ja, wie geht's dir wirklich? Wie geht's dir heute? Nee, ich bin müde, ich bin erschöpft, viel am Arbeiten, hatte wenig Freitage jetzt die letzten Tage. Oder Wochen Hm. besser gesagt. Deswegen sehr erschöpft, freue mich jetzt aber auf eine Woche Urlaub. Aber grundsätzlich sehr gut. Und wie geht es dir? Ja, für das alle auch wissen, wie es mir geht. Oh, danke. Bei mir ist soweit, ja, auch alles gut, bis ein wenig Rückenschmerzen. Aber ja, ich klage auf hohem Ross, obwohl ich nicht auf ein Ross hochkomme. Will dich festgehalten, ja. Es gibt auch Ponys oder diese isländischen kleinen Pferde, da gibt's doch auch. Wie heißen die? Keine Ahnung. Denkst du, die würden meine 60 Kilo ertragen? Ich glaube schon. Okay. Hi, willkommen bei Jackass. Mein Name ist. Ja, du bist ja eigentlich in der Schweiz, hast indonesische Wurzeln. Also in der Schweiz bist du auch in der Schweiz geboren eigentlich. Ja, ich bin komplett in der Schweiz geboren. Mhm. Meine Mutter ist Indonesierin, mein Vater Schweizer. Aber speziellerweise ist meine Großmutter auch Schweizerin. Und die ist damals ausgewandert nach Indonesien, nach Bandung. Lange Rede, kurzer Sinn. Die hat dann 4 Kinder gemacht. Eins davon, die jüngste, war meine Mutter. Ja, Und dann hatte meine Großmutter mit ihrem Mann damals Stress. Der war ein militärisches hohes Tier, ja. sagen wir es mal so. Sehr konservativ, sehr gefährlich, was die Hand anbelangt. Und meine Mom hatte dann einen Freund oder einen Partner, der drogenabhängig geworden ist und dann halt auch gewalttätig und alles und hin und her. Und dann hat meine Großmutter damals gesagt, hey, komm, wir wandern aus. Wir Mhm. flüchten, aber da sie ja Schweizer Staatsbürgerin war, war es kein Problem, in die Schweiz zu gehen. Ja. Und dann sind sie damals in die Schweiz gekommen. Meine Mutter hat dann am Bahnhof in St. Gallen in einem Café meinen Vater kennengelernt. Ja, und dann bin ich dann irgendwann da rausgeschlüpft. Ja. Ja. Aber hast du auch noch einen Bezug zu Indonesien oder eher weniger? Ja, total. Also ich wäre gerne mehr da. Mein Onkel in Indonesien, der leitet auch das SOS Kinderdorf da. Mein Traum von mir ist schon lange oder war bis spätestens 30, da mal für mindestens ein Jahr hinzugehen. Das habe ich immer noch vor. Dann kam Mhm. aber Corona und viele andere Zwischenfälle, die es mir dann nicht erlaubt haben. Ja. Und ja, sonst, wenn ich zu Hause bin, das ganze Essen habe ich mitgekriegt. Die ganze Kultur, wenn meine Mutter telefoniert hat, wenn die Verwandten auf Besuch waren, was jährlich passiert ist, dann in der ganzen Wohnung hast du überall diese indonesischen Deko-Sachen, Riesenfächer, Schattenfiguren, also Schattenspielfiguren und ja, das habe ich schon so mitgekriegt, ja. Ich spreche es leider nicht. Ich Ja. verstehe sehr viel, weil die Sprache ist sehr einfach. Es ist von der Grammatik her du, Haus, gehen und dann kommt eine Zeitform. Also alles immer in Infinitiv, mega einfach. Und wenn du zum Beispiel etwas verstärkt sagen willst, wie zum Beispiel sehr wütend, dann, also wütend heißt Mara. Und wenn man es Ja. dann salopp gesagt, wenn man sehr wütend ist, kann man zum Beispiel sagen Mara Mara. Dann ist man sehr wütend. Also grammatikalisch sehr einfach. Ja. Aber sonst bin ich schon komplett ein Schweizer, ja. Aber Kochen und so, Indonesisch hast du auch drauf. Ja, ich habe jetzt dieses Jahr auch zum ersten Mal Rendang. Das ist so, in der Schweiz nennt man das Voressen. Ja. So Gulasch. Musst du Mhm. sehr lange vorkochen mit ganz viel.
mit so einer Currypaste und so. Da habe ich zum ersten Mal dieses Jahr selbst gemacht. Habe ich mir geschworen, mache ich nie wieder. Ich weiß nicht, hast du schon mal Currypaste selbst gemacht? Nein, noch nie. Nein, immer nur gekauft. Das ist eine Riesenarbeit. Ich empfehle das niemandem. Kauft euch die Paste im Laden. Hört, hört. Ich saß stundenlang da in der Küche und nur mit dem Ergebnis, dass es nicht so gut ist wie die gekaufte Paste. Mhm. Ja. Ja gut, aber die gekaufte, schmeißen die da nicht noch, was weiß ich, alles rein? Doch, doch. Je nachdem, was du alles reinhauen willst. Die indonesische Küche ist sehr frei, offen. Äh, Also du hast zum Beispiel Nasi Goreng. Nasi äh, heißt Reis, Goreng heißt gebraten. Und da kannst du reinwerfen, was du willst. Also klassisch ist es, glaube ich, mit Garnelen und dann noch ein bisschen Gemüse und so. mhm. Klassisch. Aber eben, ob du jetzt Hühnchen reinwirfst oder ob du veganes Hühnchen reinwirfst, ob du Karotten reinwirfst, Paprika, whatever. Ja, Nasi Goreng ist Nasi Goreng. ja, ja, ja. Du hast vorher auch Corona kurz erwähnt. Und jetzt Triggerwarnung. Wir haben hier, ja, Corona, Entschuldigung. Jedenfalls habe ich einen Artikel von dir gefunden, damals von 2020, der mich persönlich sehr, sehr berührt hat. Ja, es war auf jeden Fall ein sehr, sehr hartes Jahr für dich. Ich hoffe, es ist okay, wenn wir darüber Ja, mal ja, sprechen. unbedingt. Also zum einen hast du ja deine Oma verloren und das war deine Oma aus Indonesien. Genau. Ja, genau. Also die mit 91, glaube ich, ist sie verschieden. Ja. Du hast gleichzeitig aber auch noch aufgrund von Corona deinen Job verloren, also alles zusammen. Ja, es ist alles zusammengekommen damals. Corona, sorry für die Ausdrucksweise, hat mich trocken in meinen. Aha, Corona hat begonnen. Ich habe kurz vor Corona einen neuen Job begonnen. Ich war davor in meinen Agenturen. Also ich bin Social Media Manager, sagen wir so. ja, Einfach runtergebrochen oder Digital Marketing Specialist. Und bin dann zu Ticket Corner. In der Schweiz ist es das Pendant zu Eventim in Deutschland. aha, Der größte Ticketverkäufer, was Konzerte und Events anbelangt. Und ich habe den Job angenommen, weil ich davor in Agenturen war. Ich wollte mal Ruhe in mein Leben bringen, ein bisschen runterkommen, geregelten Job, 8 to 5, klassisch, ja, Geld zur Seite legen, guter Lohn, gute Arbeitsbedingungen und ein sicherer Arbeitgeber, halt Ticket Corner, Eventim, Riesenarbeitgeber, da braucht man riesengroßer Name, ja. Genau, braucht man wirklich keine Angst haben, dass man wie bei Startups oder so, dass nach 5 Jahren heißt, oh ja, wir sind Konkurs. Ja, habe da gearbeitet, ging los, hat mir sehr gefallen. Mir war dann sogar so weit langweilig, dass ich neben meinem Beruf noch in einer Bar begonnen habe zu arbeiten oder 2 Kumpels geholfen habe, die ein bisschen aufzubauen. Ja, und dann kam Corona. Und Corona hat geheißen, man darf nicht raus, also gibt es auch keine Events mehr. Genau. Und natürlich war dann für Ticket Corner keine Arbeit mehr zu geben. Also zu Beginn durften wir noch Rechnungen zurückbuchen, also Gutschriften verbuchen für die Kunden, die halt Events gebucht haben. Ah, natürlich, klar. Mhm. Und irgendwann waren halt diese Gutschriften auch mal vorbei. Und dann hieß es halt so, ja, tschüss, wir können dich leider nicht mehr brauchen. Also viele andere hat es auch getroffen. Ich glaube, es waren Mhm. fast 50% der Firma, ich weiß es auch nicht mehr. Zuerst bin ich auf 50% runter, was die Arbeitszeit anbelangt. Und dann irgendwann hieß es ja, es geht halt einfach nicht mehr. Es tut uns leid. Ja, und dann stand ich da, find mal während Corona einen neuen Job. Äh, und nebenbei war das dann noch mit meiner Oma, die ist an Corona erkrankt und dann im Krankheitsverlauf auch relativ schnell verstorben. Was dann auch noch dazu gekommen ist, ich habe dann auch noch meine Wohnung verloren, weil sich meine Mitbewohner damals eine neue Bleibe gesucht haben. Ich war so halb in Kenntnis gesetzt, nicht wirklich in Kenntnis gesetzt. Und dann saß ich da ohne Job. Meine Oma, die ich wirklich sehr geliebt habe oder immer noch sehr liebe, weil meine Eltern waren sehr oft arbeiten in der Kindheit und sie war halt da. Sie war so ein bisschen meine Mom. Ja. Und keine Wohnung. Mhm. Und da muss ich kurzfristig zu meinen Eltern zurück, widerwillig.
vor allem wieder zurück von Zürich nach St. Gallen. Ich bin aus vielen Gründen von St. Gallen nach Zürich, weil ich mit der Vergangenheit abschließen wollte. Aha, aha. Ja, musste dann zurück nach St. Gallen, war bei meinen Eltern, habe mich da unwohl gefühlt. Ja, es war ein großer Schicksalsschlag, dieses Corona, ja. Und ich hoffe und ich wünsche niemandem, dass das nochmal in der Form wieder passieren sollte. Und sonst, keine Ahnung, bereitet euch vor für die Zombie-Apokalypse. Ich weiß doch auch nicht. Ja, ja, die könnte dann jetzt kommen, wenn man den Friedensrat von Trump sieht. Nein. Nee, aber das fand ich wirklich ein bemerkenswerter Artikel, denn wie ein so junger Mann eigentlich gesagt hat, hey, bleib zu Hause. Wo man eigentlich denkt, ja, komm, aber der hat noch in einer Bar gearbeitet und so und der will doch eigentlich Party machen. Aber genau dieser Mann sagt, hey, bleib zu Hause. Das ist doch irgendwie wie ein Widerspruch. Aber das fand ich so ein starker Artikel. Ich glaube, warte jetzt, wer war das? Wer hat den geschrieben schon wieder? SRF, War von SRF selber. genau, Genau. auf SRF war der. Du warst ja eine Person und glaube 2, 3 oder 4 Personen wurden ja da, glaube ich, interviewt, wie es eben momentan während Corona geht. Ja. Genau, es ging eigentlich um Corona also wie Jugendliche damit umgehen. Ich war Ja. zwar altersmäßig schon weit über den Jugendlichen. Vor 5 Jahren war ich da 27, 26. Nur auf dem Ähm, Papier, komm schon. ja, im Kopf noch lange nicht so weit, sage ich euch ehrlich. Ja, und die hat mich dann angefragt, also die eine Redakteurin hat mich angefragt, weil ich auf Facebook habe ich einen Livestream geplant für meine indonesischen Verwandten für die Beerdigung. Genau stand im Artikel, dass sie indonesischen Verwandten die Beerdigung im Livestream, Genau, weil es war ja, glaube ich, so eine Art abgespeckte Beerdigung oder wie irgendwas wegen der Beerdigung stand ja auch noch aufgrund der Corona, von der Anzahl, die musstest du ja auch sehr klein genau. halten. Ich weiß die genaue Zahl auch nicht mehr, aber es waren sehr wenig Leute da, alle mit Maske natürlich. Es war sehr befremdlich, was ich ja Mhm. auch persönlich schlimm fand oder unsere ganze Familie. Wir konnten auch nicht wirklich Abschied nehmen von unserer Oma, weil die ist dann damals im Pflegeheim, ist sie verstorben. Mhm. Und ein sehr unschöner Tod tatsächlich. Für die, die den Krankheitsverlauf von Corona kennen oder eben nicht kennen, viele oder vor allem auch ältere Personen sind halt daran verstorben, dass sie erstickt sind während dem Husten oder Erbrechen. Und das ist ihr auch passiert. Und wir durften halt wegen Corona durften wir nicht Abschied nehmen. Wir durften sie nicht anfassen. Sie saß dann da, wir waren in Anzüge und so. Und das ist eigentlich das, was mich am meisten gebrochen hat und oder meine Mom auch sehr gebrochen hat. Die musste dann Mhm. danach auch, die ist in eine Depression gefallen danach, Ja. musste dann auch in eine Klinik und alles. Stell dir vor, deine eigene Mutter oder je nachdem, wie du Familie definierst, eine sehr enge Person Mhm. verstirbt und du kannst nicht Abschied nehmen. Du kannst nur vom Weitem winken. Und das hat mich wirklich sehr gebrochen, ja. Mhm. Das fand ich Mhm. eigentlich das Schlimmste. Und daneben die Beerdigung, natürlich für die indonesischen Verwandten oder die Kids, die meine Großmutter nach Indonesien hatten, die konnten gar nicht Abschied nehmen, weil du hattest ein Reiseverbot und somit konntest du halt nicht in die Schweiz fliegen. Genau, ja. Und deswegen habe ich mich dann dafür entschieden und habe ich geguckt, dass ich diesen Facebook-Livestream machen kann, weil im asiatischen Raum, ich weiß nicht, ob es jetzt immer noch so ist, asiatischen Raum ist Facebook immer noch ein Riesending und die waren halt alle da drauf und Mhm. haben den Stream halt so verfolgt. Ja, gab halt natürlich auch Unterbrüche, aber ja, das war dann der kalte Tropfen auf dem heißen Stein für die. Und die Person vom SRF hat das dann mitbekommen oder? Genau, auf Facebook hat sie das mitgekriegt und mich dann darüber angefragt, so, hey, hättest du Lust, da mal über Corona zu reden? Ja. Also ihr wart vorher schon befreundet oder war der Livestream irgendwie öffentlich gesetzt oder? Ja, ich habe ihn dann öffentlich gesetzt, weil wenn es jetzt Leute sind, die nicht mit mir befreundet sind auf Facebook, damit die trotzdem teilnehmen können. Und ja, sie hat dann über Freundesfreunde, hat sie davon Wind mitgekriegt irgendwie, ja. Und dann Ja. sind wir so in Kontakt getreten, ja.
Aber wie ist das jetzt heute? Eben, es war ja, wie du sagst, ein sehr einschneidendes Ereignis. Siehst du eher, wenn du an deine Oma denkst, diesen Moment, wenn du an sie zurückdenkst, oder schon vor allem die schönen Momente, wo du eben bei ihr gelebt hast oder was sie erlebt hat? Schon die, okay. Ja, also ganz klar die schönen Momente zu Beginn, also nach dem Tod, und ich sage jetzt vielleicht ein Jahr, vielleicht 2 Jahre nach dem Tod, war Mhm. es schon, also auch wenn ich jetzt darüber rede, ich sehe dieses Bild, wie sie da liegt, auf dem Mhm. Kranken respektive Todesbett. Ich sehe dieses Bild vor mir. Aber mit der Zeit kamen dann auch so die Gedanken wieder, ja, wie war es, bevor sie senil war, sie auch gegen Ende ihres Lebens sehr senil. Wie war es davor? Und dann habe ich vor allem Essen habe ich dann immer viel im Kopf. In der Schweiz nennt sich das Fleischvögel. Sie hat früher so Fleischvögel gemacht und die habe ich, Fleischer, ja. ja, ich weiß gar nicht, ob es da was Vergleichbares in Deutschland gibt. Vielleicht Remoulade oder so, keine Ahnung. Ich glaube, du isst dort die Remoulade, ja. Ähm, Ich dachte gerade Igel, aber Igel ist ja der Mettigel. Nein, das ja. ist was anderes. Ja, und dann das Essen, und dann habe ich mit meiner Großmutter auch oft Scrabble gespielt, Mhm. weil Worte waren schon Worte, Buchstaben, alles war schon immer meine Welt. Und sie hat das auch immer supportet und alles. Das war super, dass ihre Wohnung, der Geruch vom Parfum, wenn ich den Mhm. irgendwo auf der Straße irgendwo rieche oder so, dann ist direkt da, Omi. Und ja, die schönen Momente überwiegen da schon, ja. Finde ich schön. Finde ich schön. Corona hat damals sehr, sehr viele Familien, glaube ich, auch zerstört. Schon wegen dem Thema Impfen hat es sehr viele Familien auseinandergerissen. Oder eben, was mir ein wenig ein Dorn im Auge war, war dieser Run auf, ja, ich bin jetzt alleine zu Hause, okay, hole ich mir mal ein Haustier. Am besten noch einen Hund. Und dann plötzlich Homeoffice vorbei. Ja, Kacke, was machst du jetzt mit dem Hund? Tierheim. Oder jemand anderes suchen, aber meistens kamen sie ja dann ins Tierheim. Katastrophe, ja. Ich habe mir nur eine Ukulele geholt. Aber die habe ich nie benutzt. Bis heute nicht. Nein. Die habe ich dann auch vom Umzug von der Schweiz nach Deutschland, habe ich die dann entsorgt. Die hast du sogar entsorgt. Sind die Ja, nicht schweineteuer? So nee, es war Ukulelen? so eine Billo-Ukulele, um Aha. Ukulele zu lernen. Das ist wirklich so ein Plastikding. Ja, dann hättest du dann vor dem Stream jeweils einen Einspieler machen können. Hätte, ja. Hätte, genau. Und da kommen wir ja auch zum nächsten Thema. Du bist ja eigentlich ein begnadeter Streamer, sage ich jetzt mal. Nur leider die Zeit momentan lässt es nicht so zu. Ah, Genau. du hast jetzt gerade ein wenig gezögert, als ich begnadet gesagt habe. Wie würdest du es sagen? Eher nicht leidenschaftlich oder? Doch, das schon, aber ich würde es nicht unbedingt sagen begnadet. Ich habe auch letztens gerade mit einem Kumpel darüber geredet. Verhältnismäßig Twitch, also ich streame auf Twitch. Twitch ist eine sehr, sehr kleine Plattform. Mhm. Und ich hatte zu High Times hatte ich 50, 60 durchschnittliche Zuschauer. Und bei 50, 60 durchschnittliche Zuschauer gehörst du schon eher ins obere Segment. Wirklich der Mhm. große Teil des Kuchen und der große Teil des Eisbergs. Man hört immer nur von der Spitze von, keine Ahnung, Montana Black oder ein Hand of Blood oder eine Jenny Han, jetzt im deutschsprachigen Raum. Das ist so die Genau. Spitze des Eisbergs. Das ist wirklich sehr, sehr klein. Und der große Teil unter dem Wasserspiegel, das sind so die Leute, die für 1 Leute streamen, für 2 Leute streamen, für 3 Leute streamen. Sobald du halt da mal 50, 60 hast, ab 75 kriegst du ja auch einen Partner-Button, gehörst du schon, ich sage jetzt mal, zur oberen Mitte. Und das ist verhältnismäßig, wenn du es mit anderen Social-Media-Plattformen vergleichst, das ist sehr, sehr klein. Oder Mhm. auch wenn du jetzt einen Hand-of-Blood-Stream guckst, da gucken dann, keine Ahnung, 14.000, 15.000 Leute mal im Stream zu. Und Genau. dann überlegst du aber mal, 14.000, 15.000 Leute, das ist sehr wenig. Das ist wirklich nicht viel. Also wenn du sie in einem Raum vorstellst, Genau, stell dir dann vor, du wie viel? hättest Instagram, Genau. Twitch, TikTok, Facebook.
keine Ahnung, Pinterest sogar, ist Twitch wirklich nur so ein kleines Ding. Oder im Verhältnis auch zu YouTube. YouTube bietet ja auch Streaming an, aber die Mhm. legen nicht ihren Großwert darauf, weil YouTube hat ihre, keine Ahnung, ich weiß es nicht, 20 Milliarden User im Monat und Twitch hat vielleicht 2 Milliarden. Ja, Twitch ist sehr klein, deswegen sage ich begnadet nein, leidenschaftlich ja. Und ja, wer aktiv auf Twitch was machen will und erreichen will, der muss dranbleiben, aber muss unbedingt nicht vergessen, halt auch auf anderen Plattformen aktiv zu werden. Ja. Weil Twitch zahlt sich nicht aus. Also vor allem auch für die Promo. Also Promo sieht man ja sehr viel. Wo ich immer sagen muss, warum machen mehr Leute auf Twitch Promo für ihren Instagram-Kanal, weder umgekehrt auf Instagram für Twitch? Ja, du kannst es dir auch nur zahlenmäßig vorstellen. Wenn 5 Leute, die auf Twitch sind, die haben in der Regel auch Instagram. Aber Mhm. 5 Leute, die Instagram haben, haben nicht automatisch Twitch. Ist so. Ja. Die haben dafür Stack und gehen Casino-Stream schauen. Genau. Also für das wir das auch noch geklärt haben, diesen Punkt. Bert ist kein Casino-Streamer. Noch nicht, vielleicht. Je nachdem, was hier in Deutschland alles noch passiert, ist das vielleicht der letzte Ausweg. Ja, okay, eben letzter Ausweg. Aber vorher verkaufst du deine Seele nicht, nehme ich an. Nee, ich habe in meinem Leben meine Seele durch meinen Job schon sehr oft genug verkauft. Da habe ich mir auch geschworen, das mache ich nicht mehr. Lieber sitze ich auf der Straße, als nochmal meine Seele zu verkaufen. Und das ist auch so ein bisschen mein Credo, was mein Stream anbelangt. Also Ja. ich calle und schreibe in meiner Beschreibung, ich bin der ehrlichste Streamer auf Twitch. Ich sage Sachen, wie sie sind. Ich benamsle Sachen, wie sie sind. Ich nehme kein Blatt vom Mund, ich verstell mich nicht. Also klar hast du so einen kleinen Prozentteil, den du dich schon automatisch verstellst. Das ist jetzt wie wenn wir hier im Podcast talken. Du bist wahrscheinlich auch nicht zu 100% der Sam oder der Jimmy Joe, den man, keine Ahnung, in der Migros, im Aldi auf der Straße antrifft oder so. Ja, nein, überhaupt nicht. Das Ja. ist so, das ist so. Normalerweise bin ich meist bei mir zu Hause in der Ecke und ja. Oder auf dem Sofa. Ja, 3 Wochen nicht mehr draußen. Ja, gut. Hätten wir das. Wozu auch? Die Welt ist grausam da draußen. Ja. Politisch auf jeden Fall momentan, ja. Ja. Aber ich glaube, wir gehen jetzt nicht zu weit in das Rabbit Hole Politik rein. Außer. Mir egal. Ich habe gesagt, ich bin für alles offen. Aber kommen wir nochmal zum Streaming Mhm. oder Gaming allgemein. Wo siehst du den meisten Spaß, wenn du zockst? Also nicht Casino, nicht so zocken. Entschuldigung für alle älteren Semester da draußen, wenn du Spiele spielst. Wo geht dein Herz am meisten auf? Sind das Spiele mit Jumpscares oder eher von kleinen Studios oder die 0815 Spiele? Wo geht bei dir am meisten das Herz auf? Ich unterscheide da sehr, was ich on-stream spiele und was ich off-stream spiele. On-stream, also mein Stream beinhaltet hauptsächlich Just Chatting. Also das heißt tatsächlich, ich sitze einfach da und laber mit dir. Du kommst mir in den Chat und ich labere mit dir. Vielleicht beleidige ich dich auch, je nachdem. Ja, Social Media, wenn du, das Wort Social Media, also Instagram-Profil, wenn du die jeweils gecheckt hast. Genau, ich habe mit Streaming damals begonnen mit dem Konzept, ich will Leuten helfen, vorwiegend auf Twitch, weil ich kannte schon durch meinen Freundeskreis ein paar Leute, die auf Twitch streamen, aber habe immer gesehen, boah, ihr Social-Media-Auftritt oder wie sie sich halt verkaufen auf Twitch, ist halt echt scheiße. Das kann man nicht anders sagen. Und ich habe dann angeboten, live im Stream, also zuerst habe ich so richtige Slides gemacht und so Dia-Shows erstellt und so einzelne Punkte auf Social Media erklärt, wie sie funktionieren. Dann habe ich gemerkt, oh, das findet so ein bisschen Anklang. Die Leute interessiert das, weil sie kostenlose Beratung kriegen. Und dann habe ich eingeführt, den Leuten anzubieten, dass ich ihre Profile reviewe. Sei es auf TikTok, sei es auf Instagram, sei es auf Twitch. Twitch wurde dann natürlich am meisten ausgewählt, weil dann haben die direkt auch noch Werbung für ihren eigenen Kanal gemacht. Und irgendwie ist dann daraus nicht nur eine Review geworden, sondern auch ein Roasting.
Also, weil ich halt öffentlich gesagt habe, hey, das ist absoluter Müll, was du da machst. Wieso machst du das so? Wieso stellst du dich in so einer Fake-Pose vor dem Spiegel und hast den Blitz noch an, damit dein Gesicht nicht siehst? Was soll das? Oder wieso benutzt du diesen Filter, damit dein Gesicht nicht richtig da ist und so. Und das war dann so ein bisschen, glaube ich, der Punkt, was so meine Zuschauer in die Höhe schnellen ließ. Erstens für die Leute, die die Review hatten, konnten Werbung für ihre Kanäle machen. Und zweitens war es halt dieses klassische, ich sage jetzt wirklich böse, Bloßstellen der Mhm. Leute. Das hat den Mhm. Leuten gefallen. Auch den Mhm. Leuten, die selbst bloßgestellt worden sind. Ironischerweise. Und irgendwann habe ich dann so gesagt, boah, nee, ich will das eigentlich nicht mehr. Ich will nicht unbedingt Leute fertig machen, weil ich habe mich dann auch ein bisschen darin festgefahren. Es war dann wirklich nur noch ein ich sage jetzt mal, komödiantisches Roasten. Und der zweite Aspekt war noch, ich arbeite den ganzen Tag mit Social Media. Ich habe jetzt abends nicht noch Bock, weiterzuarbeiten. Ja. Ja, und dann habe ich einfach begonnen zu labern, habe meine Gaming-Streams begonnen. Ja, und das gefiel den Leuten auch, weil sie einen direkten, ehrlichen, offenen Gesprächspartner hatten. So, aber jetzt nochmal zurück zur Frage. Zocken. Also on-Stream spiele ich sehr gerne Horror-Streams, weil ich würde mich nie im Leben getrauen, alleine da zu sitzen und ein Horrorspiel zu streamen. Also faktisch ist man schon, man sitzt alleine da und Ja. spielt es ja trotzdem, aber man hat die Zuschauer, man hat einen Chat, es ist trotzdem noch so eine, nicht direkt eine Hand auf der Schulter, es ist vielleicht so ein kleiner Finger, der dich antatscht und für dich da ist. Die Leute haben natürlich auch Spaß daran, wenn man sich erschreckt, und ich bin sehr schreckhaft, aber lustigerweise nur, was Horror-Games anbelangt. Bei Filmen, Serien und so habe ich null Mühe. Okay. Da sitze ich auch oder liege ich mit meiner Freundin da und sage ihr, Achtung, 3, 2, 1 und dann kommt der Jumpscare. Ja. Da habe ich wirklich null Mühe, aber beim Gaming hast du dieses immersive Gefühl, du bist viel mehr im Game drin. Wenn du es jetzt nur zuguckst auf Twitch oder YouTube oder so, ist es nochmal was anderes, aber wenn du es wirklich aktiv spielst, und wer das nicht kennt, wer diese Erfahrung nicht weiß, sage ich wirklich, geh mal in ein Horror-Game. Es ist wirklich, du spielst dann in dieser Ich-Perspektive und bist diese Person. Und das ist wirklich so, ich krieg direkt Gänsehaut. Du hast dann so, weißt du, oh nee, wenn ich jetzt da rechts gehe, du weißt, es kommt ein Jumpscare, aber du musst da durch und dann kommt der Jumpscare trotzdem und du erschrickst dann trotzdem. Ja, Horror spiele ich sehr gerne, dann On-Stream spiele ich sehr gerne Indie-Games. Mhm. Weil ich finde, ich habe ja ein bisschen Reichweite gehabt oder vielleicht immer noch, je nachdem, wenn ich dann wieder streame, kleine Indie-Games oder Indie-Studios zu unterstützen, Mhm. zu zeigen, hey, ich spiele das Game, ich spiele das halt auch gerne. Und das ist für mich auch für den Stream eine angenehme Länge, wenn ein Spiel halt 10, 15 Stunden dauert und nicht irgendwie 50, 100 Stunden. Und dann hat man auch ein bisschen Abwechslung oder was ich halt auch sehr mag, auch on-stream, und das mag ich auch off-stream, kleine Games mit sehr wichtigen Botschaften, was Themen rund um die Psychologie oder die psychische Gesundheit anbelangt, Mhm. Familiendramen oder sonst irgendwelche gesellschaftskritische, sozialpolitische Themen in Games angesprochen werden. Das spiele ich sehr gerne, weil da hat man dann auch eine entsprechende, ich sage jetzt mal, unterschwellige Message, die man mit dem Stream macht, durch Zocken. Es gab auch schon ein paar Momente, da habe ich wirklich geweint im Stream wegen solchen Games. Oder die Zuschauer haben dann mitgeweint und so. Weil Gaming ist ja auch nichts anderes als eine Geschichte. Man taucht da ein, man erlebt die Geschichte, man spielt die Geschichte, man liest die Geschichte, man hört die Geschichte, man isst die Geschichte. Man identifiziert sich immer mehr, genau, damit, Genau. ja. Und das ist dann schon ein sehr schönes Erlebnis. Gaming ist nicht Mhm. wie es viele vielleicht noch denken, wie früher, ja, da alle nur diese Ballerzocker, Shooterzocker. Nee, Ja, Gaming ist genau. ein Erlebnis auch auf pädagogischer Seite. Es gibt viele Games, die pädagogisch sehr wertvoll sind. Also sieht man ja auch, Kids sind dann Tablets und spielen. Die spielend lernen. Ja, ob ich Fan davon bin, sei jetzt dahingestellt. Da komme ich noch aus der alten Schule. Ich auch, ja. Ja. Und ja, das sind, glaube ich, die zwei Dinge, die ich am liebsten on-stream spiele. Und off-stream, da kommt man meine wirkliche Leidenschaft zugange. Das sind dann größere Games, RPG-Games, also Mhm. Roleplay-Games, wo man wirklich eintauchen muss. Das dauert dann Ewigkeiten. Da sitze ich dann gerne auch alleine da oder im Voice-Call mit Leuten.
und streame das nur für meine Leute und sage auch nichts dazu, weil dann wird man vom Chat nicht abgelenkt, man kann wirklich eintauchen. Dann setze ich dann auch die großen Kopfhörer auf, damit der Sound und alles stimmt. Und das ist so eine Resilienz in meinem Alltag auszubrechen oder respektive irgendwo einzubrechen in eine andere Welt. Da kann ich tatsächlich Kraft tanken, Kopf ausschalten, eine andere Welt tauchen, alles um mich herum so ein bisschen vergessen. Andere gehen vielleicht ins Fußballtraining, habe ich früher auch gemacht. Oder gehen eintrinken, einheben. Und für mich ist halt heutzutage hat sich das so entwickelt, dann spiele ich halt lieber ein Spiel, ein Game mit einer schönen Story, spiele das meinetwegen danach auf 100% und hole mir alle Trophäen, alle Errungenschaften in so einem Spiel. Aber du bist auch eher jemand, der den Trophäen nachjagt. Je nachdem, wenn Je nachdem. ich durchgespielt habe und merke so, ja, das Spiel hat mich echt gepackt, das lohnt sich, da schenke ich quasi den Developern, also den Entwicklern oder dem Studio oder den Publishern, schenke ich noch mehr Aufmerksamkeit. Die haben das verdient, dann spiele ich dann schon auf 100%. Ja. Ja. Also, wie siehst du es heute? Es kommt ja oft der Vorwurf, dass die Kids von heute nur noch zu Hause sitzen und nicht mehr rausgehen. Und ich muss sagen, gut, bei uns war es damals plus minus auch schon so, nur mit dem Unterschied, dass wir halt Online-Gaming noch nicht hatten und wir zusammen im selben Raum saßen, also beste Zeit mit meinem einen Cousin dort am Nintendo 64 mit dem einen und mit dem anderen war es Tony Hawk's damals auf der Playstation. Genau. Das ist eine sehr schwierige Frage. Ich würde jetzt per se nicht sagen, dass die meisten Kids einfach nur zu Hause rumsitzen. Und wenn überhaupt, wieso stört's? Ja. So. Ja. Und wir sind halt in einer Generation aufgewachsen, also oder ich zumindest. Wir haben so den Übergang mitgekriegt, 1:1. Wir waren noch draußen spielen, aber waren dann auch zu Hause am Zocken, am Gamen, am Spielen. Und dann hat halt irgendwann das Gaming, und Gaming ist ja mittlerweile wirtschaftlich gesehen, es ist die größte Branche. Ja. Genau. Ist wirklich nichts Verwerfliches dran. Hatten halt mit dem ganzen Online-Game, wie du gesagt hast, hat das halt Überhand genommen. Und ich persönlich sehe kein Problem, ob ich jetzt einen sozialen Kontakt pflege über online oder halt physisch. Klar, physisch hast du gewisse Vorzüge wie der körperliche Kontakt, der, keine Ahnung, irgendwas in dir auslöst, Endorphine ausschüttet, ich habe keine Ahnung. Oder eben Umarmungen, Hand geben oder halt direkte Ansprechperson. Aber ich habe jetzt auch durch die ganze Zeit, habe ich so viele Leute online kennengelernt aus allen Ecken der Welt, die für mich persönlich auch wirklich gute Freunde geworden sind. Ich sehe da wirklich kein Problem. Problematisch wird es, glaube ich, erst dann, wenn Kids, Jugendliche oder angehende Erwachsene oder Erwachsene, alle, Genau. ein Suchtverhalten entwickeln. Wenn sie vergessen zu essen, wenn sie vergessen zu trinken, wenn sie nicht auf Toilette gehen, wenn sie nicht schlafen vor allem. Ich glaube, erst dann ist es ein massives Problem. Aber wenn das Kids, Jugendliche als Ausgleich zu ihrem Alltag machen, dann sehe ich persönlich wirklich kein Problem damit. Und ich sehe eher dann das Problem damit, Leute, die sagen, dass es ein Problem ist, dass die aufgeklärt werden müssen, denen zu zeigen, so, hey, guck mal, das ist wirklich nicht so schlimm. Mach doch Ja. mal, setz dich Ja. doch mal. Also es spricht deinem Kind keine Verbote aus, sondern überwach es. Sei dabei, frag dem Kind, was machst du da eigentlich? Wie machst du es? Begleitend überwachen, ja. Und ich glaube, das ist das größte Problem. Zum Beispiel auch bei Thema Roblox, was ja das allergrößte Problem ist bei Kids. Und also bei Eltern vor allem, dass die nicht wissen, was die Kids da machen. Ja. Wo war, genau wie bei TikTok, habe ich auch schon erzählt in der einen oder anderen Podcast-Folge, hörte man auch schon bei der TikTok-App, aha, die App für Kinder. Und wenn du heute TikTok öffnest, da kommen ja Dinge daher, wo du denkst, nein, nicht direkt für Kinder, Ja, nein. halber Also, Softporn, ja. ja, also setz dich lieber mal damit zusammen, bevor du sagst, ja, dieses Spiel ist nichts für mein Kind.
Genau. Klar, was man vielleicht ankreiden kann, mit meinem Cousin, glaube erst später dann vor dem Fernsehen haben wir mal was gegessen, aber glaube auch die Snacks heute oder so die Energy Drinks, die haben in den letzten Jahren sehr, sehr zugenommen. Und wenn ich dann lese, ist jetzt eine reine Theorie, nicht irgendwo in einer Studie oder so, aber das ist eine Theorie, wenn ich lese, dass immer wie mehr Jugendliche psychische Probleme haben. Und ich weiß ja, wie es bei mir damals war, bei einem Burnout, wo plötzlich die Herzraserei angefangen hat, die Panikattacken und alles. Das aufgrund des Jobs und früher auch schon, ich hatte mal, glaube ich, zu viel Red Bull, wie es meinem Körper dann ging, das schlägt auch auf die Psyche. Und wenn ich denke, okay, die Kids, die trinken heute vermehrt Energy Drinks, scheinbar sind die Jugendlichen auch nicht mehr so auf Wein und Alkohol allgemein getrimmt, mehr eben auf Softdrinks und eben vor allem Energy Drinks. Und da denke ich, wenn da mal eben solche Probleme, beziehungsweise der Körper dann mal reagiert, dann geht das automatisch auf die Psyche. Also kein Wunder, dann die Kids, die zu Hause sitzen, Chips oder halt, ja, sage ich jetzt böse, Junkfood und eben nur Energy Drinks konsumieren, dann landet das irgendwann dann auch halt in der Psyche. Und man muss auch sehen, auch die Lebensmittelhersteller heutzutage, wie viele Fertigprodukte inzwischen auf den Markt kommen und es halt bequem ist. Also ich kenne mich selber früher. Ich bin nach der Arbeit nach Hause gekommen, Tankstelle, einfach ein Fertigprodukt oder was ich auch gemacht habe, einen Lieferanten angerufen, gesagt, hey, bring mir Döner und dann habe ich noch eine Pizza dazu bestellt für den nächsten Tag im Büro, dass ich nicht noch kochen muss. Und das auf lange Dauer, nein, da reagiert natürlich dann irgendwann auch der Körper. Ja, das kann ich eins zu eins so unterschreiben. Also, wir haben da, glaube ich, ein übersteigendes Erlebnis, was das Burnout anbelangt. Mich hat sie dann auch nach Corona dann noch nachträglich hat sie mich dann noch hops genommen beim neuen Job, Mhm. Thema Burnout. Und das Erste, was ich gemacht habe, ist komplett auf Koffein zu verzichten, Mhm. weil Koffein ist in Übermaß einfach nicht gesund. Definitiv, ja. Das ist faktisch so und diese ganzen Energy Drinks sind ja geboostet mit dem Zeug, plus halt noch Zucker, also 'n kompletter Overkill eigentlich. Und schnell Ähm, im Blut, ja. genau. Und ich habe früher auch viel Energy Drinks getrunken und wie du auch gesagt hast, ich habe viel Fertigprodukte gegessen. Von meinem Burnout habe ich auch wie du habe ich 'n Döner bestellt und danach kam halt noch 'ne Pizza. Und dann habe ich gesagt: „Ja, ist vielleicht für den nächsten Tag“, aber dann habe ich's am gleichen Abend weggefressen. Ja, und dann mit dem Burnout, als wirklich mein Körper, mein Geist und alles auf einem Nullpunkt war, im Blackout wirklich war, habe ich gemerkt, ja, ich muss gucken wegen der Ernährung, ich muss gucken, Stress zu mindern, und diese ganzen Energy Drinks und so. Eben wenn du vielleicht mal einen am Tag trinkst, easy. Aber bei vielen Jugendlichen ist das Problem, durch die massive Werbung dieser ganzen Energy Booster und oder Energy Drinks, die passiert, die trinken dann nicht ein, die trinken dann 2, 3, die trinken das wie Wasser. Also, Ja, ich sehe es ja jetzt eben in meinem Übergangsjob aktuell im Getränkemarkt. Ich verkaufe so viele, ich nenne jetzt wirklich Marken, ich kaufe so viele Red Bulls am Tag, das ist insane. ja, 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 ja. Und, ich kann dann leider nicht sagen, wenn dann so 'n 16-Jähriger, 18-Jähriger kommt und sich seine 6 Energy Drinks kauft, so ich darf nicht sagen so: „Ne, darfst du nicht kaufen. Komm mal klar, kauf dir einen.“ Ich darf nicht. Und das finde ich halt schon sehr problematisch. Und ich glaube, das sind wirklich dann Eltern oder Erziehungsberechtigte müssen gucken, dass, nicht so viel Zucker oder halt diese Energy Drinks konsumiert werden. Vielleicht eben den Leuten beizubringen: „Trink einfach mal Wasser.“ Mhm. Trink einfach Wasser. So 'n eiskaltes Wasser ist auch sehr erfrischend und, vitalisierend. Oder eben Eltern sehe ich auch oft, die kaufen dann ihren Kids die ganzen Red Bull-Dinger oder Monster Energy oder diese ganzen Halbliterdosen Monster Energy. Das ist noch 'n ja, also schlussendlich ist es ihr Ding, was sie da machen. Ich heiße das nicht gut, da bin ich wie du, weil wenn du in Mhm. so 'n Energy Drink reinhaust, bist du zwar im ersten Moment geboostet, Ja,
aber das ist eine extrem steile Kurve in einem sehr kurzen Moment und nach diesem kurzen Moment geht es aber auch wieder steil nach unten in ein Loch und deinem Körper wird ja dann gesagt, oh nee, jetzt brauche ich wieder einen, um wieder nach oben zu kommen und so beginnt dann dieser Teufelskreis. Das ist das größte Problem an dem Ding. Ja. Definitiv. Also bei meinem Cousin, das war dort auch so, der konnte nicht raus ohne einen Red Bull. Der hat sich einen Red Bull geschnappt, ist ins Auto eingestiegen, Zigarette angezündet, ist losgefahren. Und während der Fahrt oder auch eben als ich noch Bus jeweils gefahren bin, hast du so viele Menschen eben an der Bushaltestelle gesehen mit dem Energy Drink und der Zigarette, wo du wirklich gemerkt hast, okay, jetzt ich glaube, das benötigen sie für richtig in den Tag zu kommen. Vorher, glaube ich, solltest du nicht mit denen sprechen. Genau wie auf der Arbeit, sprich nicht mit mir. Sobald ich meinen Kaffee gehabt habe, kannst du mit mir sprechen. Ja, aber es ist einfach brutal, dass so junge Kids schon, also klar, wir waren damals auch schon auf dem Energy-Trip, aber direkt so, glaube ich, weniger. Aber ich kann mich auch erinnern, damals die Brand Bulldog gab es in der 1,5 Liter Flasche. Und die haben wir auch, ich weiß nicht wie schnell weggehabt damals, unter Freunden. Aber ja, das geht so schnell, dass die weg ist. Ja. Oder halt noch dann mit Alkohol gemischt, ja. Das ist noch das andere, genau. Wodka genau. Bull. Wodka Ja. Bull. War es eigentlich so, dass du als Barkeeper Red Bull nicht mit Alkohol mischen durftest? Du musstest immer den Alkohol und das Red Bull separat geben. Ja, also bei unserer Bar, wir waren ja so ein bisschen oder ist es immer noch, die Bar gibt es immer noch inzwischen, eine bessere Bar. Mhm. Wodka Red Bull haben wir, wenn dann nur Stammgästen verkauft, die wir kannten. Und da haben wir schon immer die Dose hingestellt und das Glas mit Eis. Rechtlich gesehen, warum, weiß ich nicht. Ja, siehst Aber mal, ist halt weil aber es so. gefährlich ist, weil, glaube ich, auf Red Bull steht nicht mit Alkohol mischen oder so. Ah, echt? Ja, das wusste ich nicht mal. Glaube irgendwie auf der Dose steht, man soll es nicht, keine Ahnung, ob das heute immer noch ist, aber ich weiß noch, man hat mir mal gesagt, ja, Red Bull oder Energy Drinks solltest du nicht mit Alkohol mischen, steht auch auf der Dose. Ja, es Keine macht ja Ahnung, ob auch, das heute noch ist. es macht ja auch Sinn. Also wieso solltest du so ein Energy-Zucker geboostetes irgendwas, keine Ahnung, was da alles drin ist, mit noch Alkohol mischen? Also ich kann mir chemisch nicht vorstellen, dass das irgendwo eine gute Wirkung hat. Breaking Bad in meinem Körper. Ja. Ich habe dann lange keinen Energy Drink mehr getrunken nach der Schulzeit. Ich war dann eher so halt Cola nur normal, Sprite nur normal, also ja nicht Zero. Aber eben das sind auch Kalorienbomben. Und ich muss sagen, seit ich keine Süßgetränke mehr trinke, am Morgen gerade mal eine Milch, die ein wenig süßlich ist. Aber sonst trinke ich nur noch Wasser. Und bevor ich meinen Partner hatte, da war ich noch 82 Kilo und jetzt bin ich um die 60, 65 so dort in diesem Bereich. Und ich muss sagen, keine Ahnung, ob das vielleicht auch einen Zusammenhang damit hat, dass ich auf eben Alkohol verzichte inzwischen, sowie auch die Süßgetränke. Es war bei mir dasselbe. Also als ich dann beim Burnout auch in die Klinik musste und dann alles, Ernährung und alles umgestellt habe und ich trinke noch Süßgetränke, ich brauche zwischendurch meine Cola. Hm. Aber damals habe ich halt nur Süßgetränke getrunken. Ich habe auf Wasser, deutsch gesagt, habe ich geschissen. Ich habe Scheiß auf Wasser, wenn ich Cola trinken kann. Wortwörtlich. Ja, und ich habe auch noch sehr viel Alkohol getrunken. Vor allem auch zur Barzeit habe ich sehr viel Alkohol getrunken. Da kann ich auch Mhm. sagen, ich war Alkoholiker. Und man ist schneller Alkoholiker, als man denkt. Ja. Ja, aber ich glaube grundsätzlich, wie bei allem, das wissen alle Leute da draußen, das weißt du, das weiß ich, gibt es den Grundsatz, alles ist gut, solange es im Maße ist. Ja. Und das Maß definiert man tatsächlich nicht selbst, sondern muss man sich schon auch selbst in der Nase nehmen und sagen, hey, ein Energy Drink reicht jetzt pro Tag. Es müssen nicht 20 sein oder am Abend oder eben am Abend eben nicht, damit man dann zur Ruhe kommt trotzdem, dem Körper das Signal gibt, er muss jetzt Ruhe haben und nicht noch mit einem Energy Booster vollgepumpt werden. Ja.
definitiv. Ich habe auch schon Kids gesehen, die mich so an Tweak, heißt der, glaube ich, aus South Park, der da immer Koffein benötigt und immer so gezittert hat. Und ich dachte, okay, richtig lustiger Charakter, bis ich es dann wirklich mal auch bei den Jugendlichen gesehen habe, wie die schon zittern. Also, das erwartest du eher bei den Menschen, die auf Koffein sind, aber dann schon bei den Jugendlichen, das ist eine andere Liga. Ja, das Ding ist, die Jugendlichen, die haben ja noch Körper, die komplett in der Entwicklung sind. Also ja, ich will jetzt hier wirklich nicht wieder komplette Boomer oder der komplette Ank wirken oder so, aber Kids oder Jugendliche, die das vielleicht hören oder die Eltern davon, wirklich achtet auf den Konsum von solchen Dingen. Das ist auf Dauer, ist es wirklich einfach nicht gesund, wenn es im Definitiv. Übermaß ist, ja. Also ich finde es heftig, dass einerseits eben so Energy Drinks, vor allem ich bin ja sehr oft auf YouTube unterwegs, wenn ich sehe bei manchen Creator, wo ich genau weiß, okay, dort schauen auch Kinder zu, wenn sie dann wieder mit so einem Energy Pulver, liebe Grüße an Holy, ich mag euch immer noch nicht, Gleichfalls. jedenfalls eben, wenn dort dann so ein Placement kommt, wo ich denke, super, wieder die Kids und eben dann, ja, du bekommst noch einen Shaker. Und auf der anderen Seite denke ich auch, wie viele Kids heute schon vapen. Bei uns war es zwar damals, muss ich gestehen, die Shisha-Pfeife war damals, die Wasserpfeife war damals bei uns in der Schulzeit recht verbreitet. Bei anderen Freunden war es eher so Schnupftabak, aber ich hasse alles, sogar Nasenspray. Alles, was mir bei der Nase reinkommen sollte, nein, hasse ich. Aber eben, heute sind es ja die Vapes auch bei den Jugendlichen, die so verbreitet sind. Wo man auch langsam darüber nachdenkt, wo ist die Grenze? Ich habe tatsächlich das Gefühl, dass es, also klar, die Vape übermannt quasi die Zigaretten, die konsumiert werden. Ja, Bei jüngeren Leuten ist halt auch, es ist einfacher, es ist, glaube ich, auch im Verhältnis günstiger. Aber ich glaube tatsächlich, und also das ist immer mein Gefühl, ich weiß nicht, wie es statistisch gesehen oder studienmäßig ist, ich glaube, Jugendliche oder Kids, whatever, ich habe ja damals mit 12 begonnen zu rauchen. Ähm, ich auch, ja. ja, Bei mir war es, glaube ähm, ich, auch 12, ja. ja, also es beginnt erst später, dieses Ausprobieren, habe ich das Gefühl. Und Kids konsumieren keine Ahnung, um ein maximal, ich sag, zu 50% weniger, als wir damals konsumiert haben. Was Alkohol und Tabak anbelangt, zumindest. Habe ich das Gefühl. Aber Also ich, bei dir hat es bis heute gehalten mit dem Rauchen. ja, ich rauche immer noch. Ja. Bin jetzt aber auch auf Vape umgestiegen tatsächlich, weil also man stinkt halt nicht mehr. Mhm. Man stinkt nicht mehr nach Rauch. Und ich habe mal ein halbes Jahr aufgehört zu rauchen, nachdem ich das Nichtraucherbuch gelesen habe. Das hat Mhm. tatsächlich geholfen. Und dann hat sich meine damalige Partnerin von mir getrennt. Dann war dann wieder so, okay, ich beginne wieder zu rauchen. Und seitdem habe ich, also ich sage auch, ich rauche gern. Ich mag dieses Gefühl von etwas im Mund zu haben. Ja, oder zwischendurch rauszugehen. Also klar, mit der Vape kann man noch drin bleiben, aber rauszugehen. Ich mag Rauchen. Ich mag den sozialen Aspekt vom Rauchen. Ich mag diese Mhm. Auszeit beim Rauchen. Den gesundheitlichen Aspekt mag ich sicher nicht. Muss man nicht schönreden. Das ist komplett dumm. Aber ich weiß auch, wenn ich jetzt aufhören wollen würde, muss ich bereit dafür sein. Weil was ich gelernt habe, auch in meinen Therapien oder in der Klinik, sobald man sich zwingt zu etwas, bringt es nichts. Man muss wirklich bereit sein dafür. Ja. Und bei mir wäre es aktuell wirklich noch ein Zwang. Ich weiß aber auch, dass ich lange nicht mehr so viel rauche wie früher. Früher habe ich eine Schachtel Zigaretten am Tag geraucht. Wenn ich dann abends noch unterwegs war, waren es dann 2, 3 Schachteln sogar. Also wenn ich mit Alkohol zusammen geraucht habe, ja, und heute reicht mir eine Vape 1, 2 Wochen, je nachdem, was ich zu tun habe. Ja. Also eine Ladung Vape, ja. So diese Pods. Wie kann man das etwa berechnen? Eine Ladung Vape gleich. Ich habe ehrlich gesagt keine Ahnung. Ja. Ich kaufe das einfach blindlings. Ja. Ich weiß auch, es ist ja, glaube ich, auch noch nicht so wirklich studiert, was es alles macht. Von der Anzahl Zigaretten in dem Sinne. Ich habe keine Ahnung. Aber Ja. vielleicht wissen das die Leute hier draußen. Ja.
Schreibt's in die Kommentare. Genau, schreibt es in die Kommentare. Übrigens, in der Beschreibung steht dann auch noch, und in den Kommentaren packe ich sonst auch noch, stehen dann auch noch die Socials von lieben Bert. Das ist lieb, danke. Genau, sonst müsst ihr ihn noch selber suchen. Geht nach Frankfurt. Macht es nicht, es ist nicht schön hier. Ich war ein einziges Mal in Frankfurt. Nein, bei mir ist es so, ich habe damals auch mit 12 angefangen und plötzlich habe ich so gemerkt, es ist eher so eine Art, wenn du rauchst, von Zugehörigkeit. Du gehörst einfach dazu, wenn du rauchst. Und irgendwie wollte ich das nicht. Ich wollte nicht auf das gestuft werden, okay, ich gehöre jetzt einfach nur dazu, da ich rauche. Und deswegen so, ich habe es eher so als Trend gesehen damals und irgendwo hat es mir damals dann wie ausgeknipst und dann habe ich wieder aufgehört. Keine Ahnung, ob das auch genau deswegen heute noch der Punkt ist bei mir, zum Beispiel bei Musik. Wenn ich eine Band entdecke und die viel höre und plötzlich wird die sehr oft im Radio gespielt oder so ein Kack wie TikTok plötzlich Trend, Menschen kommen plötzlich auf diese Band und hören nur noch diese, dann verleitet es mir. Also dann kränkt es mich langsam und dann höre ich langsam wieder auf. Das war damals zum Beispiel bei der Band Orishas. Ich habe Orishas geliebt. Und plötzlich Radio. Natürlich, die mussten ja auch mal einen Durchbruch haben. Jeder nur noch, egal wo du hingingst, Orishas, Sommer, perfekt. Ja, nicht mehr. Wenn die auf dem Discman damals kam, weitergedrückt. Ja. Krass. Muss man jetzt noch erklären, was ein Discman ist? Wissen das die Kids von heute noch? Nee, ich glaube tatsächlich nicht, dass sie wissen, also woher auch. Das ist so, die wissen das nicht. Also Wie auch. es gibt anscheinend immer wie mehr so das Ding von, ich habe keinen Bock mehr auf Streaming, deswegen gehe ich wieder eher auf analoge Dinge. Das ist nicht die Mehrheit, oder? Das kann ich mir nicht vorstellen. Ich glaube, es ist leider noch nicht die Mehrheit. Aber ich bin auch so, also langsam überlege ich mir, soll ich noch für alle Streamingdienste bezahlen? Ich habe noch DVDs, ich kann Filme auch so gucken. Ja. Ja, das ist der ganze Streaming, wie soll man das nennen? Diese Streaming-Überschwemmung ist wirklich, also man zahlt so viel, ich habe es letztens auch mal ausgerechnet, das sind so 110 Euro, 120 Euro, das sind 120 Franken im Monat für Streaming-Dienste. Da drin ist Spotify, dann ist Netflix, dann ist Crunchyroll, dann zahlt man noch ein Abo für ein Gaming-Abo, was man zum Beispiel hat, bei Xbox, den Xbox Game Pass. Dann zahlt man noch, was gibt noch alles? 1000 Abos, die du hast und du merkst auch gar nicht, weil du überall so ein bisschen Baustellen hast, merkst du nicht, was du eigentlich für ein ganzes Haus an Baustellen gebaut hast, mit Kosten. Ja. Ja, und deswegen habe ich auch bewusst gesagt, hey, oder mit meinen Freunden entschieden, dass wir uns von vielen Streaming-Diensten einfach verabschieden. Aha. Es sind halt Kosten, die sind untragbar und das ist ja nicht so, dass es günstiger wird, es wird immer teurer. Weil ich glaube, dieses Premium-Abo-Ding, was von Netflix in der Schweiz also damit du auf HD streamen kannst und mehrere Leute das nutzen können, bist du, glaube ich, bei irgendwie 20 Franken oder 21 Franken mittlerweile schon. Und das ist viel. Also klar ist es nicht viel im Verhältnis als ein Kinobesuch oder so, wie man früher ins Kino, früher hat man 15, 20 Franken für einen Kinobesuch bezahlt, für einen Film. Aber eben in der Menge, was man monatlich alles ausgibt, ist es halt dann schon sehr viel, ja. Definitiv. Also lustig wird es jetzt auch langsam, dass nicht nur Musik und Filme Streaming also im Abo anbieten. Ich habe kürzlich gelesen, da hat eine Frau im Rollstuhl ihren Rollstuhl gehackt, da eine Funktion beim Rollstuhl drin war für, glaube irgendetwas konnte sie dann eher sehen oder angezeigt bekommen. Und das wurde von der Firma nur im Abo verkauft. Und da denkst du, what the heck, wo sind wir heute, dass du sogar für Menschen in einem elektrischen Rollstuhl schon Abo-Preise machst, für das sie mit ihrem Rollstuhl mehr Funktionen haben. Ich weiß gerade nicht mehr,
glaube, war eine deutsche Rollstuhlgängerin und eben irgendwie stand, dass sie da das Programm gehackt hat und eben dann zugreifen konnte auf diese mehr Möglichkeiten. Sonst, ich blende das mal unten ein, könnt ihr sonst dann gerne auch noch nachschauen. Hier auf YouTube blende ich es mal ein oder auf Spotify könnt ihr den Podcast auch anschauen, nicht nur hören. Genau. Das fand ich schon heftig, dass du immer wie mehr Dinge im Abo bekommst. Klar, wir haben ja auch schon da diese Prep My Meal, ich glaube auch die sind, oder nein, HelloFresh, auch das ist ja grundsätzlich ein Abo. Das sind so viele Dinge im Abo. Thermomix, hast du ja auch Rezepte, nur mehr Rezepte, wenn du ein Abo-Modell bezahlst. Das ist geisteskrank. Es gibt ja zu dieser Thematik, ich weiß nicht, ob du die von Netflix produzierte Serie kennst, Black Mirror. Ja. Oh ja, liebe ich. Die Ja. behandelt ja immer, ich sage jetzt mal, mittel- oder langfristige Themen in der Zukunft mit Technologie, Weiterentwicklung, technologischem Fortschritt, so jetzt habe ich es gefunden, das Wort, Mhm. im sozialkritischen, gesellschaftlichen Aspekt. Und da gibt es wirklich auch die eine Folge, in der sie Lebenszeit im Abo verkaufen. Ah, Das ist, glaube ich, eine neuere Folge. Aber auch ja, nicht ja, mehr ja, sicher. ja, wo sich der Mann, ja, für das Geld reinkommt. Ja, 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 ja. Genau, und ich wusste das nicht, dass es das bei Rollstühlen so auch schon gibt. Ich wusste das nicht. Und wenn ich das jetzt so höre, ich habe gerade diese Szene im Kopf gehabt und das ist so, the future is now, die Zukunft ist jetzt schon. Also es ist nicht weit weg, es passiert jetzt schon. Und das ist sehr beängstigend, ja. Definitiv, Ja. definitiv. Also warte kurz. Genau. Warum eine multiple Sklerose-Erkrankte ihren Rollstuhl hackte. Elektroantriebe für Rollstühle erleichtern vielen Betroffenen das Leben, doch der Grad der Hilfe hängt vom Geldbeutel ab. Eine Hackerin hebelte eine Paywall ihres Rollstuhls aus. Das war erstaunlich einfach. Das war sogar beim 39C3. Okay. Wie gesagt, ich verlinke das gerne nochmal. Ich finde das krass. Also die Menschen sind ja dann schon benachteiligt. Ja. Durch nicht oder halt in den meisten Fällen oder im wirklich Großteil der Fällen nicht selbst verschulden, durch Schicksalsschläge oder durch die Natur oder whatever. Die sind schon benachteiligt. Und wie kannst du als Firma, wie kannst du als Konzern diesen Leuten dann noch mehr den Finger geben? Mhm. Ich finde, wie kann man das? Es tut mir so weh. Also ich verstehe das nicht. Wie kann man beruhigt schlafen und im Hinterkopf haben, ja, ich habe die eh schon am A sind, noch mehr. Wie Ja. kann man, wie kann man? Ich habe kein Verständnis dafür. Das macht mich gerade sehr sauer. Ja. Also mit aller Bade, einem Freund von mir, habe ich auch einen Podcast gemacht und er arbeitet ja bei einem Verein, die zu Unternehmen hingehen und sagen, hey, schaut mal, das und das wäre vielleicht zu überlegen, das zu ändern, für das auch Menschen mit einem Handicap hier ohne Problem arbeiten könnten. Und er, er meinte auch, also wenn zum Beispiel neue Gebäude gebaut werden, dann sagt man vielleicht, ja, die Farbe so und so oder so und so, die Treppen etc. Aber dann einen Lift oder einen Rollstuhllift für die 2, 3 Treppen, an das denkt niemand, erst im Nachhinein. Aber der Architekt, der das alles inszeniert, also alles in die Wege geleitet hat, der wird vielleicht noch dafür ausgezeichnet, dass er eben jetzt das Gebäude dort hinbekommen hat. Man muss einfach verstehen, es sind nicht nur Menschen mit Handicap, die da dann Probleme haben. Wir haben auch Senioren. Wir haben auch Menschen, die Babys haben und dann Kinderwegen hin und her tragen müssen. Zum Beispiel auch in einem Bus. Super, wenn der Bus nicht eben ist mit der Bushaltestelle. Toll. Schon mal Kind hochtragen. Und das sind so viele Dinge. Und er meinte dann eben, ja,
sehr viele taube Ohren sind da eben in der obersten Position, die so etwas planen. Ja, Das ist ist vor das allem Problem. dann, die wollen das Geld nicht dafür ausgeben, wahrscheinlich in erster Linie. Und gab es nicht vor ein paar Jahren in der Schweiz bei der SBB, bei der Schweizerischen Bundesbahn, also in Deutschland analog die Bahn, aber das ist kein Vergleich, die zwei Firmen, Nein? gab es da nicht einen Vorfall, wo sie neue Züge gemacht haben und die dann alle zurückgenommen werden mussten, weil sie irgendwo ein Stück weit nicht ganz rollstuhlfähig waren? Gab es nicht diesen Fall, weißt du das? Da gab es doch irgendwas. Ich bin jetzt auch nicht mehr Also, sicher. was mir einfach jetzt aufgefallen ist, dass bei uns bei der Strecke nach und nach die Perrons erhöht werden, die Bahnabsteige. Die werden jetzt nach und nach erhöht, damit sie wirklich eben sind mit den Zügen. Und das sind natürlich auch krasse Kosten. Und klar, du triffst einen Punkt wegen dem finanziellen, aber glaube, finanziell hättest du viel mehr eingespart, wenn du es schon von Beginn an gemacht hättest, als dann im Nachhinein dann noch eben den ganzen Umbau, weil je nachdem Yep. musst du da zuerst etwas abreißen und dann kannst du erst wieder neu aufbauen. Aber nee, er meinte, also da sind viele Architekten, die halt in ihrem Büro sitzen und ja, das sehr oft vergessen oder halt einfach ihre Vision haben und that's it. Ich habe auch letztens bei uns im Getränkemarkt mit einer Rollstuhlfahrerin geredet, die hat mir halt so ein bisschen erzählt und so. Aha. Und ich bin dann drauf gekommen, es ging irgendwie um Fondue und so und ich habe dann gesagt, dass ich Schweizer bin und so. Und dann hat sie gefragt, ja, wie ist das eigentlich in der Schweiz mit der ganzen Inklusion für Benachteiligte? Ich weiß jetzt gerade den politisch korrekten Begriff nicht, deswegen ich hoffe, nehmt mich in dem Zuge nicht böse, wie es da abläuft. Und dann habe ich halt auch gesagt, die Schweiz ist da schon um einiges fortschrittlicher als Deutschland. Deutschland Mhm. hast du immer noch oder fast überall sogar hast du Bahnhöfe, die nicht rollstuhlgerecht sind. Sie hat auch gesagt, ja, ich stehe oft, ich komme an Bahnhöfen an und stehe dann da unten in diesen Gängen und ich weiß nicht, was ich machen soll. Ich muss dann Leute fragen, ob die mich hochtragen können, die Treppen und alles. Und das finde ich, dass da auch nachträglich null Arbeit geleistet wird. Also das sind dann keine Lifte, keine Rolltreppen, gar nichts. Oder wenn eine Rolltreppe da ist, ist sie halt kaputt. Und wenn sie kaputt ist, dann bleibt sie mal ein paar Wochen einfach kaputt. Scheiß doch auf all die Leute. Wirklich, ich Mhm. finde ich find das schrecklich. Ich finde das, ja, Und da immer jemand zu fragen, also ich ja, kenne es ja von mir, als ich damals noch alleine einkaufen ging, muss ich ja auch immer jemanden fragen, wenn die Zutaten oder was auch immer viel zu hoch waren, muss ich mich auch schon mal dazu überwinden, überwinden, ja. jemanden zu fragen, Entschuldigung, könnten Sie bitte, ja, und du siehst ja nicht täglich einen kleinwüchsigen Mann. Also ist das für die Menschen gegenüber vielleicht auch erstmal so, Oh, was ist das denn? ja, Ja. schafft er im Zirkus Knie. Ich hätte sicher machen können, wie oft ich das gefragt wurde. Nee, eben, Hilfe anbieten ist einfach. Aber Mhm. um Hilfe zu bitten, das ist extrem schwierig. Definitiv. Ja. Aber es ist nicht Verkehrtes. Es ist nichts Verkehrtes. Also Leute draußen, wenn ihr Hilfe braucht, sucht sie euch bitte drum auch. Das ist völlig okay. Aber auch wenn ihr Leute seht, die Hilfe benötigen und die sich vielleicht in dem Moment gerade nicht getrauen zu fragen oder die halt dastehen, ratlos oder whatever, auch bei Senioren sieht man das sehr oft. Die stehen halt da, sind auch verwirrt, dann geht halt mal hin und fragt, kann man ihnen helfen? Brauchen sie irgendwas? Ja, das ist nichts Verkehrtes, ja. Aber ich kenne es auch von mir, halt auch aus psychischer Sicht, um Hilfe zu bitten, bis dieser Punkt dann mal passiert, das braucht extrem viel Überwindung, ja. Und bei mir braucht es dann so weit, dass ich erst, als ich im tiefsten Loch bin, habe ich erst akzeptiert, dass ich Hilfe brauche und die dann auch um die gebeten habe und dann auch gekriegt habe. Ja. Genau. War bei mir damals auch so, ach komm, Invalidenversicherung, ich bin alleine, ich kann das alles. Also wenn ich jetzt zurückblicke, wie meine Wohnung nach und nach immer dann ausgesehen hat, wegen dem Putzen an Dinge, wo ich nicht hingekommen bin, etc. Ja,
hätte ich es viel früher schon um Hilfe bitten sollen. Vielleicht auch natürlich schon bereits auf der Arbeit viel früher um Hilfe, bevor es eben dann, wie du sagst, beim tiefsten Punkt, ja. Tagesklinik war auch eine Erfahrung, aber ja. Ich war in der stationären. Eben, du warst in der stationären, ne? Ja. Ja. Das ist dann nochmal etwas anderes, wenn du dann stationär bist. Also ich habe auch Tagesklinik, habe ich mal Luft geschnuppert, habe dann gemerkt, das ist gar nichts für mich. Und bei dieser stationären war halt, ich sage jetzt mal mega schön, das war eine Klinik speziell nur für Burnout-Kandidaten, also Ja. Kandidaten-Klienten. Für Burnout-Klienten. Shitstorm 2. Da wurde uns wirklich auch geholfen. Also wenn du natürlich mitgemacht hast, wenn du nicht mitgemacht hast, und das hat es leider auch sehr, sehr viele Leute da gegeben in der Klinik, die nicht mitgemacht haben. Und die sind dann auch zu mir so gekommen, boah Bert, wieso machst du so schnell so Fortschritte und alles? Und ich habe gesagt, ja guck, ich mache einfach alles mit. Mir wird das alles bezahlt. Wir sind hier, und das ist ein verdammtes Luxushotel, in dem wir waren. Also es ist auch ein Hotel eigentlich. Nur sind da auch noch halt Burnout-Patienten und halt noch Herzkranke sind auch noch auf einer Etage gewesen. Aber da kannst du effektiv Zimmer mieten. Und bei mir war speziell, ich hatte den Luxus, ich hatte ein Einzelzimmer. Das hast du ja in vielen Kliniken einfach nicht. Wir hatten alle Einzelzimmer, weil es wirklich bewusst darum ging, von Stress runterzukommen. Und da brauchst du halt dein eigenes Zimmer, wenn da einen Nachbar hast, Bettnachbar, der schnarcht oder im Schlaf redet oder halt aufsteht und zur Toilette geht. Das sind wieder alles Stressindikatoren, die dich fertig machen Ja. im Schlaf, den du brauchst. Und es wirklich in diesen 6 Wochen ging es nur darum, mich zu erholen. Und ich habe den Leuten auch gesagt, hey, wenn du das nicht ausnutzt, wenn du das Programm nicht mitmachst, dann bist du einfach selbst schuld. Du kommst so nicht weiter. Aber ich habe wirklich sehr schnell sehr viele Fortschritte da gemacht. Ich habe alles angenommen. Ich habe jede Therapie mitgemacht. Ich habe den ganzen Sport, haben wir auch gezahlt gekriegt. Da hatten wir ein Fitnessstudio, wir hatten ein Schwimmbad. Ich bin jeden zweiten Tag schwimmen gegangen. Ich bin jeden Tag ins Fitness gegangen. Die haben angeboten, die ganze Ernährung für dich umzustellen. Du konntest so ein sogenanntes Vitalmenü bestellen. Also Sport hast du aus Eigeninitiative gemacht? Nee, die haben gesagt, das wäre halt toll, wenn du das machst. Ach so, ja. Und ich habe dann gesagt, ja gut, wenn es mir hier gegeben wird, wenn alle Geräte hier sind, dann mache ich das. Ich habe dann auch in einer sehr kurzer Zeit wirklich sehr viel, ich habe 15 Kilo abgenommen damit, sehr, sehr schnell, in 6 Wochen. Nur durch die Ernährung, die Bewegung, habe ich mittlerweile alles wieder zugelegt. Nee, eben, die Ernährung wird, du kriegst 3-mal am Tag Essen, das Essen wird dir vorgesetzt, es wird für dich gekocht, du musst nichts machen, du musst dich um nichts kümmern, es wird für dich gewaschen. Ah nee, das haben Besuchende gemacht, respektive meine Eltern, danke nochmal an meine Eltern, die sind die Wäsche abholen gekommen. Aber es wird wirklich darauf geachtet, dass du runterkommst. Und ich habe den Leuten halt echt gesagt, hey, wenn du nicht mitmachst, bist du selbst schuld. Dir wird alles gegeben, was du brauchst in dem Moment, wirklich alles. Ja, ich habe vergessen, worüber wir gerade geredet haben. Ja, eben den Unterschied zwischen Tagesklinik und der stationären Klinik. Ja. Und bei der Tagesklinik, da habe ich mich überhaupt nicht wohlgefühlt. Da waren halt nicht nur Burnout-Kandidaten, sondern alle möglichen. Aber damals bin ich auch da rein wegen dem Thema Depression, nicht wegen Burnout. Also Burnout ist ja eine Form von Depression, nur hatte ich keine depressiven Episoden mehr. Ich hatte wirklich einfach nur komplette Erschöpfung. Weil Depression war ich schon behandelt, ich war schon geheilt. Und da in dieser Tagesklinik war es halt wirklich, war alles drin. Verschiedene Krankheitsbilder, und da habe ich mich so unwohl gefühlt, weil du das Gefühl gekriegt hast, klar, mega tragisch, aber du hast so ein Gefühl gekriegt, boah, der neben mir bringt sich gleich um. Ja. Da habe ich mich wirklich nicht wohl gefühlt. Und dann auch abends dann nach Hause zu gehen und dann wieder in die gewohnten 4 Wände, diesen normal, wo man ja eigentlich raus sollte, ausbrechen sollte, das war nicht gut. Und diese stationäre, diese 6 Wochen, also wir hatten einmal die Woche konnten wir raus. Es war schon sehr gut, ja. Genau, das wollte ich gerade fragen. Bei den Stationären, da bist du nicht 24/7 dort. Also dort kannst du auch raus oder mal nach Hause. Einmal die Woche durften wir für 24 Stunden raus, ja.
Genau. Ja. Also bei mir, ich weiß noch, bei mir war es damals so in der Tagesklinik, dass ich halt als, ja, ich will mich jetzt nicht irgendwie aufspielen als sozialer Mensch, aber bei mir war es sehr schnell mal so, dass du in einer Runde gesessen bist und jeder hat mal so wie erzählt, was ihn gerade hier hält oder warum er hier hält. Mein Partner, ich weiß noch, der hat mal gesagt, hör auf, die Probleme der anderen Menschen nach Hause zu nehmen. Weil plötzlich habe ich gesagt, ja, die Person hat das ist auch noch heftig. Die Person hat das und das auch noch. Und ja, schon eine arme Person, denn die hat das und das durchgemacht. Und habe auch immer wie mehr so mich runterziehen lassen. Wie du sagst, also bei uns waren es Menschen, die halt eine Psychose durch Drogen gehabt haben, Alkoholkranke oder Menschen gab es auch, die zuerst in der Station waren und dann in der Tagesklinik, glaube ich, so wie langsam rauszukommen. Ja, da gab es sehr verschiedene Menschen und eben von jedem ließ ich so die Geschichte sehr nah an mich ran. Vielleicht habe ich es hier und da ein wenig fast wie vergessen. Ja, ich sollte eigentlich auch mal wegen meinem Rucksack, wegen dem ich hier bin, vielleicht auch mal daran arbeiten. Aber ich habe auch, wie du, an jeder Therapie teilgenommen. Man hat mir auch zuletzt gesagt, Sie waren ein sehr guter Mensch, wir hatten Sie sehr gerne da. Dann dachte ich so, es ist schon cool hier. Also, eben wie du sagst, oder du hast Essen, es läuft etwas, aber ja, inzwischen, ja, sieht es wieder anders aus. Sam hauptsächlich zu Hause. Immerhin, mein Partner kocht gut, die Ernährung ist nicht wieder schlimmer geworden, immerhin das. Genau. Ich habe aber genau die gleiche Erfahrung gemacht. Das ist dann diese Gruppentherapiesitzungen. Ah, Und zu Beginn war mein Gedanke so, wow, geil, wir haben alle so unser Rucksäckchen zu tragen. So, man hört die anderen Geschichten, ist ein schöner Vergleichswert. Es geht nicht nur mir schlecht, es geht auch anderen schlecht. genau, beginnst dann so zu Ja, vergleichen. Ja, ja. aber irgendwann habe ich dann auch für mich gesagt, und das habe ich in der Gruppentherapie auch gesagt, ich habe es gehasst, in die Gruppentherapie zu gehen. Das war ab der 3., 4. Woche. Habe ich Hm. dann so gesagt, Leute, ich habe echt keinen Bock mehr, mir eure Scheiße anzuhören. Es tut mir echt leid, aber ich mache Fortschritte und ich sehe, ihr hakt oder ihr nagt immer noch an den gleichen Problemen wie zu Beginn. Und ich habe echt keine Lust, mir das mehr anzuhören. Also ich komme gerne in die Sitzung, aber ich habe keine Lust, mir mehr eurer Leid anzuhören. Klar klingt es auf den ersten Moment egoistisch oder sonst irgendwas, aber genau darum geht es bei der Thematik jetzt so Burnout oder Depression oder sonst irgendwas. Viele, die ja diese Krankheitsbilder haben, sind sehr empathisch oder überempathisch, wie du es gesagt hast. Und was ich oder auch viele lernen müssen, was ich ja auch Erfahrungswerten von anderen gehört habe, ist das Thema Abgrenzung zu lernen. Ja, Wirklich zu sagen, hey, bis hierhin nicht um weiter, ich bin die wichtigste Person in meinem Leben. Und solange ich meine Probleme nicht im Griff habe, kann ich auch anderen nicht helfen. Und da hat es, glaube ich, für mich zum ersten Mal Klick gemacht, zu sagen einfach, nein, stopp, bitte, ich will eure Negativität nicht mehr. hm. Ich höre es mir gerne an, aber ich kann mich nicht mehr damit identifizieren. Ja, ich glaube, das Thema Abgrenzung ist sehr, sehr, sehr wichtig. Und ich find cool, dass dein Partner da gesagt hat, hey, bring nicht die Probleme anderen aus. Ja. Ja, Ich glaube, das war auch ein sehr springender Punkt bei dir, nehme ich mal an. definitiv. Also es fing auch schon an vor der Tagesklinik. Kann das hier ohne Probleme, glaube ich, erzählen. Liebe Grüße an TV. Jedenfalls hatte ich ja ein erstes Gespräch mit dem Leiter der psychiatrischen Dienste und habe so gemerkt, also ich war einen Tag dort und also wie du auch schnuppern, hatte dann ein Gespräch mit dem psychiatrischen Leiter, ah, mit dem Leiter der psychiatrischen Dienste und meinte da so zu ihm, ja, andere Menschen, die haben es ja fast wie schwerer als ich, also würde ich fast wie jemandem hier den Platz wegnehmen. Und prompt war, okay, ja, oh, aha, aha. Dann hatte ich ein Gespräch mit der IV-Beraterin oder die direkt zur IV Kontakt hat. Und die hat dort dann gesagt, weil ich ja mit der Zustimmung vom psychiatrischen Leiter war, habe ich
dass ihr so wiedergegeben und zur IV ging, der will nicht in die Tagesklinik, der möchte nicht. Und prompt kam von der IV, ja, Herr Kohler, der möchte nicht, also komm, IV, wenn er, müssen wir gar nicht weitermachen hier wegen IV und so, wenn er nicht will, dann will er nicht, aber dann sind wir auch weg. Mhm. Und dann war halt wirklich, okay, die Abklärung von der IV weitergehen soll, muss ich in die Tagesklinik. Und dann habe ich gesagt, ja, ich würde ja auch gerne in die Tagesklinik gehen. Und das habe ich nie so weitergegeben, dass ich überhaupt und gar nicht will. Aber ja, taube Ohren, ja, Taube Ohren. taube Ohren, wie so oft bei, ja, nein, ich will jetzt nicht IV bashen da. Wie du sagst, also in Deutschland hat man es auf jeden Fall schwieriger. Dort Ja. hast du ja den Schwerbehindertenausweis als Kleinwüchsiger. Also ich weiß, der eine Kleinwüchsige, der hat einen Schwerbehindertenausweis. Ja. Ich kenne es da von Deutschland, nur von Bekanntenkreisen, Leute, die mit psychischen Problematiken zu kämpfen haben. Eine sehr gute Freundin, die ist schon seit über einem Jahr, bald 2 Jahre sogar, ist die auf Suche nach einem Therapieplatz und die findet einfach nichts. Die findet Es ist nix. schwierig, es ist sehr schwierig, ja. Und das ist halt, bei mir hat alles zack, ruckzuck geklappt. Ich war wirklich innerhalb von 2 Monaten war ich dann in der Klinik nach dem, also klar, ich war halt ambulant, weil ich wirklich komplett am Arsch war nach dem Burnout. Aber in der Schweiz geht das alles viel schneller und ich habe das Gefühl, in Deutschland wird das einfach immer noch nicht richtig ernst genommen, das Thema. Es ist Ich weiß damals, nachdem ich ins Burnout gefallen bin, wurde mir ja nachgelegt. Also der Körper hat sich immer wie mehr gewehrt und mein Personalchef, der damalige, hat gesagt, hey, das, was du hier erzählst, kommt mir bekannt vor. Geh doch mal in eine psychiatrische Behandlung, such dir mal psychiatrische. Und ich weiß noch, wie ich da rumtelefoniert habe, bis ich da mal einen Platz gefunden habe. Das dauerte auch eine Weile. oh, krass. Ja, das war 2018. Nein, 2017. Genau, 2018 habe ich dann aufgehört zu arbeiten. Ja, auf jeden Fall war das jetzt ein wenig ein deeper Talk, würde ich sagen. Bert, ich überlasse gerne mal dir noch das Wort. Möchtest du noch gerne was loswerden? Wir haben jetzt über viele Themen geredet, aber ich glaube noch, um das letzte Thema abzuschließen, haben wir heute auch schon mal kurz angesprochen, Thema Hilfe. Leute, wenn es euch nicht gut geht, geniert euch nicht, Hilfe zu suchen, um Hilfe zu bitten. Es gibt im Internet viele, also nicht nur im Internet, auch sonst persönlich, gibt es viele Stellen, wo man sich melden kann. Meldet euch da. Oder vielleicht, wenn ihr im Bekanntenkreis vielleicht jemanden habt, da vielleicht auch mal nachzufragen. Nicht um einen Rat bitten. Ja. Das ist verboten, nicht um Rat bitten. Oder die dürfen auch keine Ratschläge geben, sondern die sollen Erfahrungswerte mitteilen, überbringen. Wie sie es gemacht haben, was sie gemacht haben. Sie dürfen aber wirklich keine Ratschläge geben. Das ist ein rotes Tuch. Ja, darüber reden hilft. Nicht mit jeder Person. Das ist halt auch wirklich ein zweischneidiges Schwert. Ja, das glaube, das kann ich als Abschluss so sagen, ja. Bleibt gesund. Gesundheit und Familie ist das Wichtigste. Definitiv. Also in der Schweiz haben wir ja 147 die Nummer, die dargebotene Hand. Ich glaube auch in Deutschland. Ja, da gibt es auch was, aber Genau. Nein, es gibt heutzutage wirklich viele Möglichkeiten, wo man sich Hilfe oder beginnen kann, Hilfe zu suchen. Genau. Ja, Bert, vielen herzlichen Dank für das Gespräch. danke Vielen, dir. vielen Dank. Sehr gerne wieder mal. Ja, jederzeit. Wenn ich nicht Jederzeit? wieder verschlafe und den Termin Nein, verpasse. kein Problem. Ja, schon gut. Wir hatten schon seit 2024 mal geplant. Nein, alles gut. Ja, liebe Zuhörerinnen und Zuhörer da draußen, vielen herzlichen Dank, habt ihr heute wieder zugehört. Bert, das letzte Wort geht noch an dich. Gute Besserung. Gute Besserung, genau. Und damit wäre es das gewesen mit der heutigen Folge Zwergschnauze. Schaltet auch das nächste Mal im nächsten Jahr wieder ein. Und bis dann. Macht's gut. Tschüss zusammen. Zwergschnauze.